Sieh dir das an. Ist das nicht unglaublich? Aha. Da ist es. Das geheimnisvolle Jenseits. Und es sieht wirklich sehr geheimnisvoll aus. Wow! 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 Das sieht ja noch geheimnisvoll aus. Hallo, Leute! Steinhart. Seid ihr unsretwegen hier? Ja. Das ist ja so nettiglich von euch. Hört mal. Ihr seid noch nicht bereit zu gehen. Was? Aber wir müssen gehen. Wir müssen doch unsere Herde ins Bären-Tal führen. Ohne uns sind die aufgeschmissen. Du nix dazu sagen, Zera? Naja, vielleicht später. Ich verstehe. Aber zuerst muss ich euch ein paar Weisheiten beibringen. Weisheiten? Ratschläge, weil ihr sonst nicht wisst, was alles passieren kann. Ich verstehe die傳 Japanese aus. Schw��uzz! Och dann gehst du alle! Ugh! Oh, peseber! Oh, peseber! Oh! Oh, peseber! Das war der absolute Hammer! Oh-oh, woher hin? Lufa! Alles in Ordnung? Klar doch! Hey, wisst ihr was? Mir ist gerade eingefallen, wo wir unsere Herde treffen werden. An einem großen Felsen, der haargenau so aussieht wie wir. Weit und breit nix zu sehen. Tja, da kann man nichts machen. Die sehen wie Geschwister aus. Ja, die auch genauso dickbäuchig. Oh! Wow! Was denn, so sehen wir aus? Gut gemacht, Phubi. Du hast ihn entdeckt. Das ist eine der Weisheiten, die ich euch beibringen will. Weisheiten? Beibringen? Ja, Dinge, die für eure Sicherheit da draußen wichtig sind. Ich erkläre sie euch und dann wiederholt ihr sie, versteht ihr? Alles klar? Klaro Klärchen? Und los geht's. Haltet eure Augen und Ohren offen. Klärchen! Wir sind bereit! Nein, nein, nein. Das ist die erste Weisheit. Was für ein Ding? Hab ich was verpasst? Und ich hab's so gespannt zugehört! Oh! Wir glauben nicht, das klappt. Ja, und wir müssen los. Vor uns liegt ein langer Rückweg. Bis zum Einbruch der Dunkelheit müssen wir zu Hause sein. Hm? Hm. Worauf wartest du noch, hä? Ich glaube, Zira hat recht. Von hier aus können sie ihren Treffpunkt sehen. Und erste Weisheit Zira auch schon gelernt. Naja, das stimmt. Ich denke... Tja, macht's gut. Viel Glück. Ach ja, und immer schön zusammenbleiben. Verlass dich drauf! Ihr seid wunderbar!